Die Waldspitzmaus ist ein Säugetier aus der Familie der Spitzmäuse. Sie besiedelt große Teile Europas und das nördliche Asien. Kennzeichen Die Kopf-Rumpflänge beträgt 65 bis 85 mm, die Schwanzlänge 35 bis 47 mm und das Gewicht 6,5 bis 14,3 g. Die Oberseite ist schwarz-braun, die Flanken sind hellbraun und die Unterseite ist grau. Bei jungen Tieren ist die Oberseite heller und der Übergang zur hellen Flankenfarbung fließend. Verbreitung Das Verbreitungsgebiet der Waldspitzmaus umfasst Mittel- und Nordeuropa sowie Teile Asiens und reicht nach Osten bis zum Baikalsee und zum Himalaya. In Frankreich und auf der iberischen Halbinsel gibt es nur isolierte Vorkommen zentralmassiv und in den Pyrenäen. Dort wird die Art ansonsten von der sehr ähnlichen Schallbrackenspitzmaus ersetzt. Die Waldspitzmaus fehlt außerdem in Irland und weitestgehend im Mittelmeerraum, wo die vorkommen, ebenso wie in Südosteuropa. Auf Gebirgsregionen beschränkt sind Lebensraum. Die Waldspitzmaus erreicht die höchsten Dichten in feuchten Wäldern und in Feuchtwiesen, besiedelt aber auch fast alle anderen Landlebensräume bis hin zu Feldspalten und Sanddünen lebensweise. Die Tiere sind Tag und Nacht aktiv. Die Ernährung besteht vor allem aus Regenwürmern, Insekten und deren Larven und Schnecken, selten werden auch kleine Wirbeltiere gefressen. Die Fortpflanzung findet von April bis Oktober statt, die meisten Würfe werden im Frühjahr und Frühsommer geboren. Ein Weibchen hat zwei bis vier Würfe im Jahr, die jeweils eins bis elf, meist vier bis sieben Junge umfassen. Die frisch geborenen, sehr unreifen Jungmäuse wiegen nur 0,4 Gramm, die Augen öffnen sich im Alter von 20 bis 22 Tagen. Nach 30 Tagen sind die Jungtiere selbstständig, die Tiere werden im Freiland maximal 16 Monate alt. Im Winter reduzieren Waldspitzmäuse Größe und Gewicht. Auch die Organe und die Schädelkapsel verlieren dann an Größe, Bestand und Gefährdung. Die Waldspitzmaus ist die häufigste Spitzmaus in Mitteleuropa und in Deutschland ungefährdet. Der Weltbestand ist laut UCN ebenfalls ungefährdet.